Far away. So far away. Ja Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ihr merkt wahrscheinlich, dass ich noch im Pyjama bin. Heute wird Instagram ein Tag entscheiden. Jedenfalls blende ich euch jetzt kurz da ein, weil ich mich gerne umziehen möchte und etwas anziehen möchte. Und da wird die Story jetzt kurz eingeblendet. Okay Leute, ich habe jetzt eine Frage an euch. Soll ich das Outfit anziehen oder das erste Outfit oder das Outfit anziehen? Bestimmt da unten, welches ihr besser findet. Ja, auf jeden Fall haben jetzt der Pulli und die Hosen angezogen. Folgt mir auf Instagram, so heiße ich, würde mich freuen. Und folgt auch in der Lola, da hinten liegt sie. Ich glaube, sie ist ein bisschen müde. Wie immer, jetzt mache ich die nächste Abstimmung und die Story werde ich dann auch gerade nachher einblenden. Ich mache jetzt keine Umfrage. Und zwar soll ich den Rucksack, den pink Rucksack, oder den Rucksack mit meinem tollen Dings da. Ja, ich habe so eine Umfrage gemacht, ich muss die Kamera noch selber heben. Und zwar habe ich euch gesagt, oder gefragt, ob ich den hier mitnehmen oder den hier. 2000 Jahre später. Ja, wir sind jetzt einen mega tollen Film geschaut, „Das schönste Mädchen der Welt“. Oh Gott, ich habe einfach mal irgendwie zweimal einfach Tränen bekommen. Irgendwie gefühlt 10-mal Gänsehaut bekommen. Der Film ist auch so emotional gewesen. Und ich habe jetzt eine neue Abstimmung gemacht. Und jetzt gehen wir ein bisschen noch in die Tolle, ein bisschen shoppen. Dann will ich auch Abstimmungen machen. Egal. Auf jeden Fall haben wir eigentlich gemacht, in die Hollywood gehen oder einfach in andere Läden, aber alle haben geschlossen, weil es auch zu spät war. Okay, ich habe eine Frage. Sollten wir, oder Abstimmung, sollten wir in McDonald's gehen essen oder sollten wir in Burger King gehen essen? Stimmen da unten ab. Ist das nicht? Das ist ein geiler Automat. Auf jeden Fall haben wir dann ein bisschen geschaut, was wir für essen wollen und so. Wir haben ein bisschen Witzli gemacht und was auch immer. Jetzt, das war's dann Video. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich beende das jetzt. Und schreibt mir mal in den Kommentar, ob ich wieder muss Instagram bestimmt wieder machen. Jedenfalls gehe ich jetzt noch zu meiner Kollegin namens Bianca heim. Und dann machen wir da irgendetwas, ich weiß nicht. Und dann bis zum nächsten Mal. Lernt Abo da, folgt mir in den sozialen Medien. Die stehen jetzt noch da. Und dann bis zum nächsten Mal. Ciao!